Jeder zweite Bundesbürger stirbt daran, dass ein Organ versagt, was uns eigentlich am Leben erhalten soll: das Herz. Das Herz pumpt Blut durch unseren Körper und bringt den Kreislauf in Bewegung. Der Herzkreislauf versorgt Organe und Körpergewebe mit Sauerstoff und Nährstoffen. Doch durch Ursachen wie Stress, Rauchen, mangelnde Bewegung und ungesunde Ernährung kann es zu Störungen kommen. Dadurch können Arterien verkalken, da sich Cholesterin an der Gefäßwand ablagert. Es kommt zu Blutgerinnsel und darauf folgt eine Durchblutungsstörung. Diese Blutgerinnsel begünstigen einen Herzinfarkt. Durch Übergewicht und mangelnde Bewegung im Kindes- und Jugendalter steigt das Risiko, einen Herzinfarkt zu erleiden. Doch durch eine Umstellung der Ernährung hätte man viele Todesfälle vermeiden können. Das bedeutet, dass man sich ausgewogen ernähren soll mit viel frischer Kost und Ballaststoffen und einer begrenzten Fettaufnahme.